Meine Freunde, ich erzähle euch in dieser Stunde, was geschah nach so mancher kleinen Saufrunde, auf all die schönen Erlebnisse ein, zum Wohl, die ich nie erlebt hätte, ohne Genuss von Alkohol. Ich schiffte mir in die Hose ganz fest hinein. Ich sagte, es wäre Wasser, doch ihr wusstet, es war der Wein. Ja, Wein macht Spaß, ob in Weiß, Rosé und Burgunderrot, bis man seine Boss sagt, man wünscht seinen baldigen Tod. Ich schwankte ein Stark nach 10 oder 20 Gläser rum, das erfuhr ich statt gehend in der Gegend herum. Ich krachte in einen Baum ganz fest hinein. Da springt mir dieses dumme Unkraut auch in die Motorhaube rein. Nach dem Verzehr von einer klitzekleinen Flasche Gin sehe ich im Schrank eine Pfütze mit meinem Frühstück darin. Trinke ich den köstlichen Wodka mit Red Bull darin, kommen mir gleich meine gewonnenen Flügel in den Sinn. Ich kletterte aufs Dach und flog runter. Zwei schöne Ärztinnen machten mich danach wieder munter. Eins sah ich ein liebes Paar am Tresen drüben stehen. Die Ungleichheit habe ich gleich auf Anhieb gesehen. Nach ein paar Flaschen Whisky habe ich mich dann getraut und sagte, er wäre so hässlich für so eine Braut. Er warf mich hoch, so hoch wie ein Basketball. Die brechenden Tische und Stühle machten einen lauten Knall. Ich flog herum, stürzte vom Dach, kotzte in den Schrank, machte mich nass. Ach, mit Alkohol habe ich immer noch den größten Spaß.